Okay, Zeit für Champions League. Und zwar gegen Atletico Madrid. Und wir haben die ersten zwei Spiele gewonnen, gell? Gegen Bukarest und Inter Mailand. Das heißt, wenn wir jetzt noch gewinnen datten, wird die halbe Miete herinnert. Scheiße, schön. Lasogga is fit, muss owa. Hilft nix. Icardi muss anni. Und in der Innenverteidigung, weiß nix, Cortes, geht einer. Und Rajkovic geht mit. Im Tor, pass auf. Adler außer. Und dann nimm ich noch er mit. Wen noch? Diekmeier owa. Es geht Ochs mit. Und Lasogga, der darf aa nix mitspielen. Darf ich nimmi? Weiß nix. Scheiße, hab keine mehr. Em da. Und Alvaro, der muss dabei bleiben. Sonst hab ich keinen Ersatzstürmer. Dann mer einmal überspringen, gell? Sparen mer Zeit. Also, Atletico Madrid, daheim gegen den HSV. Und die haben ein Unentschieden, gell? Und einen Sieg. Somit 4 Punkte. Und weil wir zwei Siege haben, haben wir 6 Punkte. Das heißt, noch ein Sieg, hätten mer 9. Und dann steigt die Wahrscheinlichkeit, dass mer in die nächste Runde kommen. Und Inter Mailand wird wahrscheinlich gegen Bukarest höchstwahrscheinlich gewinnen, oder? Alles andere wird eine Blamage. Aber ich muss aufpassen. Die Spanier sind nicht ungefährlich. Das war abseits. Na gut. Die Spanier sind relativ gut besetzt. Costa. David Villa. Oh. Erste Torchance. Erste große Torchance für Madrid. Und man muss ja zugeben, Madrid, die spielen in der spanischen Liga, also in der Realität um mit. Neben Real Madrid und Barcelona. So, zum Dreikampf geworden. Ui, da. Riesenchance, gell? Eine Riesenchance. Weiß gar nicht, wer war das? Arda Turan. Eine Riesentorchance für Madrid. Ich hätt schon gemeint, der ist drin. Motta klärt das nicht. Campbell bleibt hängen, scheiße. War nix. Passt gar nicht rein. Gibt gleich Nachschlag. Und der Silva, hast du gesehen, der Depp? Der spielt den Gegner den Ball vor Füße. Dieser Vollpfosten. Hat fast ein Gegentor gewesen. Das ist eine Gefahr, der Silva, gell? Für mich selber. Der spielt für meine Mannschaft. Nächste Torchance. Und Raphael hält das 0:0 fest, gell? Es steht weiterhin 0:0. Dank unseres Torwarts. Er hat ihn. Er hat ihn sicher. Schleicht euch raus. Die Spanier drucken, gell? Die drucken wie verrückt. Möchten das 1:0. Ja, hat ihn erwischt. Ja, immer noch. Hau ihn weg. Alter. Riesentorchancen. Und die scheitern bisher alle am Torwart. Zum Glück. Es kann schon ruhig 1:0 stehn, gell? Bei dene Chancen. Und ich komm hinten nicht raus. Ich komm nicht zum Angriff. Was war das? Schön. Gibt ein Foul. Na gut. Geben mer's ihm. Nächste Torchance, na? Abgeblockt. Und wird wahrscheinlich Ecke geben. So ist er. Schär springt vorbei. Mit 1,90 springt der vorbei. Ja, laaft, gar keiner. Ich hab doch keine Torchance gehabt, gell? Ich komm nicht zum Schießen. Pavia. Und Raphael. Und meine linke Seite ist ziemlich anfällig, muss ich zugeben. Weil der Silva total schlecht spielt. Felipe. Arda Turan. Hat er umgehaut. Jetzt hat er den Spanier umgehaut. Schön, Silva. Eine laufende Gefahr. Und Sissoko. Nicht ganz. Am Tor vorbei. Glück gehabt. Und die Spanier haben Chancen am Fließband. Aber bisher sehr uneffektiv. Schön, 10 Torchancen, scheiße. Ich hab null. Ich komm hinten nicht raus, schön. Ich steh bloß hinten drin. Ich komm da hinten nicht raus. Die nageln mich fest. Nächste Torchance. Die haben mich so richtig in der eigenen Hälfte festgenagelt. Und bombardieren mein Tor. Das gibt's nicht, oder? Ich komm nicht, gar nicht. Bin ich blöd? War's schon wieder. Das war's schon wieder. Der Silva, der bringt da nichts zusammen. Diese Gurke. Villa, den müssen wir stoppen. Wir müssen den stoppen. Das ist eine Gefahr. Eben auf die Tour. Dann eben auf die harte Weise. Weg damit. Und Icardi startet, aber erwischt nicht. Miranda dazwischen. Und das war abseits. Und ich glaub, das war die erste Ballberührung vom spanischen Torwart, gell? Und wieder Madrid. Und das Spiel gewinnt an Härte, gell? Wird härter. Wir haben zu viele Fehlpässe, muss ich sagen. Wo ist Silva? Dieser blöde Hund, schön. Keiner da. Ich fürchte, ich muss mir einen neuen Verteidiger suchen. Für außen. Das wird mir zu gefährlich mit dem. Der spielt nicht besonders sicher da hinten. Mascherano. Und ich kann unmöglich angreifen. Ich hab doch keine Chance. Icardi, jetzt zeigt das. Icardi. Der erste Schuss, schön. Icardi, total unverdient. Aber er ist drin, das ist mir wurscht. Die Spanier waren bisher zu dämlich, dass se a Tor schießen. Über 10 Torchancen. Und ich hab eine. Und mach das Ding. Ja, so grausam ist Fußball, gell? Jawohl, passend zur Halbzeit führen wir 1:0. Zwar unverdient, aber scheißegal. Die haben 12 Schüsse abgefeuert. Und nix reingebracht. Jetzt pass auf. Ich muss was tun. Und zwar geht Silva runner. Der spielt mir halt zu wirr. Jetzt kommt Ochs. Er ist zwar nicht der Beste, aber es kann nicht schlimmer werden. So, da ist schon Ochs, der neue Mann. Und vielleicht sind wir jetzt einmal ein bissel aktiver, gell? In der ersten Halbzeit grad null gelaufen. Ecke. Jawohl, haargenau, gell? War fast drin gewesen. So, hab ich den falschen umgehaut. Tut mir leid. War keine Absicht. Bist grad einmal im Weg gestanden. Oh Gott, schon wieder, was ist Knack gebrochen? Ein Innenverteidiger. Und Sissoko startet. Der erwischt gar nicht. Du Pfeife. Garcia. Okay, hab ihn. Hab ihn nimmer. Gabi, der Typ mit dem Frauennamen. Raul Garcia. Und der Campbell, gell? Eine Unmöglichkeit. Der erwischt den Ball nie mit dem Kopf. Der springt jedes Mal vorbei. Hätt fast zum 2:0 gereicht. Und in die Hände. Arda Turan. Suarez. Wieder Gabi. Turan. Okay, hab ihn. Meine Abwehr steht, gell? Und zwar sicher. Jetzt nimmer. Es war kein Foul. Faires Tackling von Ranocchia. Da werden die Fans anders sehen. Und es startet Corner. Mario Suarez. Villa. Und wieder kein Foul. Jetzt liegt er, hat die Schnauze voll. Jetzt hab ich mich vertrippelt, scheiße. Und es geht Turan runner, es kommt Koke oder was auch immer. Ich weiß es ja nicht. Und Riesenchance, Icardi. Es geht ganz schön zur Sache, gell? Die Spanier fliehen grad noch. Oh Gott, was macht der? Hätt schier fast gekennt. Halt, pass auf. Ich mag aa mal. Die annern wechseln aa dauernd. Moment. Es geht obba. Sissoko. Oder? Geht der obba. Un ich spiel e bissel defensiver. Es kommt Through-Ball. Un auf der linken Seite kann der links spielen. Kann er net. Er kann da links spielen. Wie schaut das aus? Net so gut. Un da unten? Ja, linkes Mittelfeld. Wenn er da spielt. Bissel besser. Geht um. Dann geht nämlich er da her. Un die bringen im offensiven Mittelfeld Anderson. Moment. Jetzt hat. Un Schär. Harte Sache, gell? Sie werden net verschont, die Spanier. Internationale Härte. Gut, es wird durchgewechselt. Miranda. Wieder Miranda. Diego Costa. Immer noch Costa. Und Campbell. War ko Abseits. Scheiße. Wir haben die getroffen, scheiße. Das war der Siegestreffer gewesen. Was gibt's schon? Jetzt gibt's Abstoß. Dieser Betrüger. Gibt es keine Ecke? Scheiße. Ich rutsch immer vorbei. Alter, hau noch weg. Free Ball. Mascherano. Immer mit der Ruhe. Halt nicht. Und Ochs. Schär. An die Latten, scheiße. Riesenchance. Und Free Ball. Testet den Torwart. Was? Abseits? Jawohl. Und zwar von David Villa. Der ist bestimmt frustriert, gell? Weil er unzählige Male aufs Tor geschossen hat und nix getroffen hat. Die Pfeife, die. Es gibt 2 Minuten. Es kann gelangen, oder? Es kann gelangen zum Sieg. Jetzt hat er mal einen Brasilianer. Dafür liegt er. Und es gibt nochmal Gelb, oder? Gelb gegen Mascherano. Und er hat eben einen Spanier erlegt. Muss behandelt werden. Und er pfeift noch nicht ab. Okay. Lässt wieder zu lange nachspielen. Okay, vorbei. Und wir gewinnen das dritte Spiel ebenfalls mit 1:0.